Servus, grüß und hallo, willkommen zu GTA im Winter mit Go-Karts und so. Hi, ich bin der Go-Kart-Mando. Ja, mit Mando. Mando, Mando. Hallo, was geht? Los. Oh Gott, die gängen doch gar net. Oh, ist das süß. Mando! Au! Mando. Oh nein, ich hab eine Frau überfahren. Tut mir leid. Macht nix. Also, ich hab mal Go-Karts haben schneller eine Beschleunigung. Mei, du, oh, leck mich doch! Haxen weg! Hallo, wir haben da ein technisches Problem. Was ist ein technisches Problem? Ja, ich hab die Frau überfahren. Ja, das macht doch nix. Ich hab die gleich. Ja, ja. Oh Gott. Oh, leck mich, die schnell. Okay. Gehst du da? Hey, schleich dich! Hey, wenn in fünf Zügen. Manuel. Ah, wart, ich glaub, da muss ich noch mal ein wenig umdrehen. Wart. Fahr jetzt! Fahr ich aus dein Go-Kart. Oh, leck. Oh, leck. Mando, nicht so schnell. Ja? Jo. Extra das Fleisch. Hui, oh Gott. Hey, der geht rückwärts, ah, nicht schnell. Oh, leck mich am Arsch. Oh, leck mich am Arsch. Was ist da? Warum haben wir geslowt? Wo? What the fuck, wo muss ich hin? Da unten. Ah, super, ich hab's nicht geschafft. Ja, nicht. Warum wird man da geslowt? Wo? Hä, wo? Siehst du den Pfeil nicht? Ah, ich bin herum. Ja. Ist das falsche Richtung? Wie falsche Richtung? Ja, das zeigt's da oben an. Oder jetzt? Mando, jetzt bleib ich hängen wegen dir. Ja, mein Charakter ist ein wenig schlecht. Ich muss nochmal Schwung nehmen. Alter, geh weg jetzt da. Nein. Ja. Oh, fuck. Wow, nein. Einmal rum. Ich bin einmal drüber. Bitte, Manu. Oh, Scheiße. Oh Gott. Oh ja. Wieder bist du vor you wisst. Oh, ja, bu? Ich glaub, ich häng. Mann. Ja. Ich glaub, ich häng. Na, ich geh raus. Ha! Wo geht's denn hin? Über den Container. Ja, das, wenn ich wüsste, müssen wir denken. Oh, leck mich am Arsch. Also, du meinst, da einmal Wo soll ich denn da hin? Oh Gott. Vierte Gott. Wie komm ich denn da? Mando, kannst du mir da helfen? Warum, wo bist du? Ich häng da. Warte, ich komm wieder. Nein! Ich komm auch nicht. Ah, super, nochmal von vorn. Ich glaub, wir brauchen einen Respawn. Ja, der ist schon vollzogen. Ich glaub, ich brauch so einen Respawn. So, alles. Oh Gott, nein! So, hier rauf, hier rein. Ah, fuck, Dackel. Die Teile han so scheiße zum Fahren irgendwo. Wow, leck mich! Schau, gell? Also, wenn du das schaffst, ist mir gleich, wer das gewinnt. Aber. Oh Gott. Nein! Nicht einfach! Super! Ich hab's gleich. Aha. Wupp. Oh, oh. Ja, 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 ja. Ist gut, ist gut. Okay, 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 okay. Ich bin wieder auf deinem Nachbarsdackel da oben. Ja, ja. Da, wo's so eng wird. Und wie sollst du jetzt mit deinem ganzen Backwaren-Fahrzeug da um die Kurve nochmal kommen? Leute, ich verstehe euch nicht. Wer hat diese Challenge erfunden? Oh, die haben wir können. Wo muss ich hin? Da oben. Boah, fahr ja nicht ein. Fahr ja nicht ein. Ich sag das, ich hau dich her. Oh Gott! Kann man da drüber fahren? Ja, schaut so aus. Haha! Hui! Hallo, Mando! Hallo. Fahr ja nicht schnell rum. Super. Voran! Mei! So viel zum Thema ja nicht schnell. Ich weiß voll nicht, ob ich da richtig bin. So, ne? Wo soll ich hin? Da mit. Ich häng. Ich respawn. Ah! Oh! Wo bist denn du hingfahren? Ah, ja, ich komm net aufs Dachl uffie, ich bin einfach bleed. Du bist da rumgefahren. Ja, und dann wieder links. Ja, genau. Ah, super. Ja, und da ist. Jetzt häng ich auf dem Dachl. So ist mir vorher gegangen. Nein! Oh, du darfst doch nicht bremsen. Aua. Wo müssen wir denn hin? Ich weiß es auch nicht. Ich hab keine Ahnung. Ah, ich weiß, wo wir hin müssen. Gott, ich stürz so. Ich stürz so. Ja. Wo müssen wir denn hin? Ja, links rum. Da, wo ich hingestanden bin. Auf den blauen da drauf? Ja, ich denk schon. Oh, fuck. Ja, ich bin drauf. Und dann weiß ich es auch nicht. Kein Map-Entwickler. Falsche Richtung. Scheiße! Ich kann jetzt da springen, das war jetzt nicht das Problem. Gib Ruh. Ich sag mal vorsichtig, ich glaub, das ist falsch. Wo soll man denn sonst hin? Ah, ich hab's. Hallo, fahr jetzt da. Ey! Ich hab's auch. Oh. Ich glaub, ich muss nochmal. Ich glaub auch. Ja, das ist so eine leise Vermutung, dass es nicht hier hat. Was tust du? Achso. Ja, rumfahren! Jetzt häng ich um im Baum. Blödsack! Scheiße! Ich respawn nochmal. Ich glaub, das war das perfekte Rennen für absolute Anfänger. Ich steh auf dem Kopf, ist das gut? Ja, ja. Ja. Au. Abfahren. So, wo müssen wir hin? Einfach der Nase lang. Wer baut denn sich in die Strecken auf? Scheiß Heisel. Ich versteh's auch nicht. Ui, ich bin wieder auf der Straße. Ich häng. Ich will das nicht. Was soll ich machen? Ich will nach Hause zu meiner Mama. Das ist auch nicht fair. Was soll ich? Oh Gott! Oppa Gangnam Style. Boah, da geht's da hin, Oleg. Das war zu weit. Wenn du, kommen Sie ran da. Oder so. Ja, jetzt. Hals, Hals, Mund. Hals, Mund. Ich halt dir gleich deinen Mund. Wo denn hin? Ah. Aha. Ach Gott, da kommen wir nicht drüber. Hallo. Straße. Ach so, da muss man springen. Bounce. Weg von der Hausmauer. Das war vorher schon nicht gut. Wirklich? Oleg. Ja, da bin ich auch gewesen. Piep, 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 Millibung. Piep, piep, Millibung. Oh no! Was denn? Ja, so eine Leuchtreklame, die bricht da schon das Gnack, da huckt einer. Entschuldigung. Hauptsache, das kann er noch. Ja, das kann ich gut. Oh, durchs Feuerring. Was? Hallo? Ich muss da hinten rein? Hä? Was, das ist eh. Oh Gott! Oh Gott. Mandu! Ja? Das wird interessant. Hä? Ich check die Ausfahrt nicht. Ach du Scheiße. Nein! Hä? Das schaffen wir. Ah, da muss man hinspringen. Ah, das war das, was der Mann vorher gesagt hat. Boah, ich freu dich. Wenden in drei Zügen. Ui, und Sideflip. Habibi. Ha! Ich bin Wallride aufs Erste geschafft. Wie hat ein Checkpoint nicht? Jetzt bin ich gespannt auf den Mandu. Komm schon. I'm Superman, dude. With the super go-kart. Oh lol. Ja, wie? Oh lol. Oh lol. Oh lol. Oh lol. Oh lol. Wo ist links? Da fliegt er! Hola, Jackie Pointy. Ich glaab, ich muss da nochmal von vorn anfangen. Ich muss da net rechts runter. Schlimm is des, ich dät da aa nochmal gern fahren, aber ne. Okay, let's go. Rechts rumdrehen. Okay, okay, okay. Muss net rechts. Oh, leck, oh, leck mich. Okay, ich such mir jetzt dein Ding nochmal. Hui! Double Flip! Au. Wenn ich kopfüber bin, is links rechts und rechts links. Ja, was? Hä? So. Passt ja normal gar net, oder? Weiß ich net. Na, also bei mir net. Mir hat des einwandfrei hingehaut. Okay. Eingangsfrei. Wo muss ich denn hin? Hau ab. Ich bin irgendwo in der Luft. Is ja gut. Ah, da is Hola Jackie Pointy. Ja, hat er sogar gekriegt. Na. Jo. Bist du fertig? Na. Also mit deiner einer? Ja. Ja, komm ich wieder. Oh, Scheiße. Oh, nein! Oh. Was war das? Nix. Mandu, wo bist du? Hallo, Mandu. Hallo. Ey! Ja, noch mit Speed. Hui! Ab mit dir. Schleichen Sie einer. Ey! Hallo! Anfänger. Ich fühle mich gemobbt. Gemobst. So, jetzt hammer hintereinander. Gib jetzt an, jetzt machen wir Yalla, Yalla, Maschallah, du. Oh Gott. Oh Gott. Nein! Oh, nein, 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 nein! Ja, net erwischt. Ich hab gar net erwischt, aber war zu weit unten. Ah, ja, ja, ja. Ah, no, no, no. Oh, no. Oh, no, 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 no. Scheiße, mir hat's auch schon wieder gstrat. Okay. Das kann eine längere Sitzung werden. Let's do it again. Nein! Die nachfolgenden Sendungen verschieben sich um ein paar Minuten. So, jetzt. In der Mitte durch. Hier vorbei. Und was, das is noch net das Ziel? Ja. Ja, wie? Oh no. Nein, nein! Ja, noch gekriegt. Geht net. So ganz knapp. Na, ich bin wieder da. Das is kein Checkpointy. Warum, was machen die Flammendinger? Und verbrenne ich da, wenn ich länger stehen bleib? Oder wie läuft das? Nein, ich glaub, das is nur Deko. Deko. Easy. Oh, lol. Muss man da einfach runterfallen? Ja. Und bitte nicht auf meinen Kopf. Aha, du bist lustig. Mit Schwung runterfallen. Ja, ein bissel Schwung brauchst du schon. Ah, super, jetzt kann ich nochmal alles machen. Was Sie denken? Ja, das is easy, locker, easy. Easy, locker, easy. Nein, nein, nein. Was denn? Nix. Da wird's noch viel lustiger. Wirklich? Ja. Ui, mit Schwung, Double Flip. Oh Gott. Oh no, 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 no. Bist du dumm? Kann man das nicht merken, dass ich 5 Meter vorher vorbei bin? Was ist denn diese? Ey, da mit. Halt mit. Da mit. Wir sind mit. Okay. Sag ich doch. Halt mit. Ich war drauf. Ihr sollt net bremsen können. Hä? Wie? Hol ganz viel Schwung. Aha. Tunzenhausen City. Oh Gott. Ich weiß, was du meinst. Oh, leck. Hast du das schon geschafft? Na. So, ich geh jetzt ganz hoch und let's go. Du musst, glaub ich, bis zu dem grünen Ding laufen, kann man sagen. Noch nicht? Na. Okay, ausrichten, Burnout machen. Da hin geht's. Ja, komm, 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 zieh! Ah! Und jetzt? Achso. Ich hab en Checkpoint. Ich net. Nein, nicht schubsen! Hallo! Nicht schubsen! Nicht schubsen auf der Autobahn! Nicht schubsen! Nicht schubsen! Kommst du? Frag für einen Freund und so. Ich brauch mehr Speed. Ganz hinten fahren und dann. Hab's. Okay. Schau her, kaum gibt mir em Tipps, haut's hin. Nein, jetzt! Ja, ja, ja. Jetzt wirf mich halt da nicht andauernd ab, wie du hörst. Was ist denn das für Satellitenschüssel? Ja, genau. Voran jetzt! Manu! Ich wollte das erst einmal analysieren! Gibt's keine Analyse! Einfach rin in die Olga. Oh Gott. Oh Gott. Oh, alles gut. Oh Gott, da kommt noch so ein Schisser. Hab's geschafft. Wo geht's denn da hin? Oh, no. Na! Geh, leck mich doch alles am Arsch. Was ist denn bei dir so lustig? Ah, nix. Mach schon wieder Much. Oh, lol. Das haut mir jetzt nicht hin, oder? Nein. Also drin steht nur 10 bis 16 Minuten dauert die. Ja, ja, ich arbeite dran. Nein! Jetzt hätt ich's einmal wieder geschafft. Das ist eh nicht wahr. Nicht? Na. Musst nur den richtigen Moment abpassen und schauen, dass du gar einfach. Nein! Und du? Oh, ich hab noch mehr Chance. Oh. Sicher? Nein. Lassen Sie mich in Ruhe. Ich kann diese Attacken meines Teamkollegen nicht mehr länger dulden. Ja, ja, nicht. Ja! Leck. Ich hab den zweiten. Jetzt bloß nimmer runnerfallen. Ja, ich hab en Checkpoint. Jumping! Hui! Oh Gott, dann bleibst hängen, ist klar, leck mich. Ja. Alles wird gut, mein Dude. Ah, jetzt wird's langsam nervig. Es funktioniert. Oh Gott, nein! Nein! Beim letzten rausgeflogen. Und du? Beim letzten, was? Kommen da noch mehr? Ja. Wie viel? Nein, ich bin ja schon einen Schritt weiter. Wo geht's denn da? Hey, warum kannst denn du das bei GTA nicht gescheit einschätzen, wie weit das was weg ist? Leck mich einfach. Du dummes, verschissenes Scheißteilspiel. Ach, ich glaub, da geht's weiter. Alter. Hui! Und sobald ich gegen irgendwas fahre, ist schon wieder Gaudi fertig. Ach, Manu, das machen Sie schon. Ja. Alles chill. Ja, das ist, Alter. Wie flippt das? Nein, jetzt flipp halt nicht aus. Ich pack die Flips aus. Oh Gott. Ja, wie wenden? Ich wend da glei oani. Ich wend da glei. Kann ich wieder zurückfahren da durch dein Esel? Nein! Oh. Hola, Jackie Pointy. Was denn? Oh, lol. Dann treffen wir uns jetzt gleich. Ja. Wir fahren gleich. Irgendetwas ist schiefgelaufen. Na, na. Wow! Ich hab en Checkpoint verpasst. Ich drah durch. Warum kommst du mir entgegen? Ja, weil ich wieder zurückfahren muss. Ach so! Wow! Oh, lol! Ich hab's geschafft. Pack's nicht. Nein, noch nicht. Pack's nicht. Oh Gott, nächster Wallride. Der Links-Rechts-Wogeln da. Oh Gott. Kirre. Oh, lol. Links, rechts, wogeln? Genau. Du musst dich so richten, dass du im Fall lenken musst. So, jetzt mal wieder zurück. Ja, das ist gut gegangen. Na, Scheiße. Na, na, na. Fang die! Oh, viel Spaß bei den nachfolgenden Sachen. Blutz! Oh Gott. Ist das ein Zeig? Oi! Das ist nicht mein Ernst. Das ist jetzt nicht mein Ernst. Was fehlt dir denn? Ich bin ins Wasser eingefahren. Aua. Ist ja gut. Nachdem ich mit die Kreisel fertig war. Ah ja, schon gut. So, das kann man retten. Das kann man retten. Nein, kann man nicht. Scheiße. Bin drauf. Wie lang geht denn jetzt hier oben noch? Ich weiß nicht. Ich hab's geschafft. Das nächste. Nein! Nein! Nicht eingefallen! Geh weiter! Oh, komm, das ist nicht dein Ernst, nicht dein Ernst. Warum? Es mich foppt, das Spiel. Nein, das tut's ja nicht. Oh Gott. Gibt's denn bei dir so zum Verröten? Bist du noch aber nicht durch die Ringe durch? Jo, jetzt. Oh! Ach du Scheiße, was ist denn das? Als ob, als ob. Das kann jetzt nicht, nicht mein gottverdammter Ernst sein. Mandy, wo sind Sie? Ja, frag mich mal, wo ich bin. Mein Gott, mein Gott. Du dummes, dummes, verdrecktes, kleines Stück. Ich hab's gleich. Oh, schau mal, schau mal, Mandy. Wo bist du? Wo bist du? Hallo. Wow! Nee. Wow, leck, i har en Speedboost net überlebt. Okay, zwar ham gelangt. Wow. Und do musst nur e bissel hoch abspringen. Hoch. Ach, sieh mer immer so unter da, ey. Oh. Oh, das war der Jackie Pointy. Oh, Manuel, du Dulli. Oh. Was tust du? Ach, nix. Du kannst bei respawnen, gell? Nein. Ich fahr jetzt das so. Ja, oh. Hallo! Ich druck nach oben und der tut absolut gar nix. Die Gamephysik in dem Spiel, die is einfach schon so überholt. Nix, nothing, nada. Aber jetzt. Nach oben. Ja, geht doch. Easy Snack. Oh. Was ist? Und jetzt? Oh! Wo bist du? Ja, ich fliege. Ich wart nur noch auf dich. Warum tun Sie so etwas? Ja, dass du abschließen kannst. Ah, du. Ja, ich wart dran. Bist du schon fertig? Ja. Warum? Ja, warum nicht? Weil's das nicht gibt. Warum nicht? Hochgehobenes Mando, Grüße. Ja, alles klar. Hast du das jetzt ernsthaft da verschissen? Ich verstehe die Frage nicht. Hoppa, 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 hoppa. Wo geht's da hin? Hui! Da nach vorn. Au. Oh, wow! Hui. Hallo, Mando. Erledigt. Warum ist da vor mir so ein Alienhaus? Das ist unser Ziel. Wo fahren wir da hin? Das Ziel. Gut, und damit hoff ich, hat eich das Neie gefallen oder wird's hoffentlich ein bissel mehr geben. Ja, bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Wir sehen uns dann zum nächsten Video. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.